Sarah Nuru erobert den Big Apple. Germany's Next Topmodel in New York. Der erste große Auftritt bei der Fashion Week. Und nicht nur das. Zuvor mitten in der City ein aufregendes Fotoshooting. Meine Eindrücke sind super. Also mir kam es gar nicht so vor, als würde ich arbeiten, weil ich einfach gleichzeitig auch eine Sightseeing-Tour dabei hatte. Und es war einfach schön und von mir aus hätte es noch länger gehen können. Im Fokus der Kamera natürlich Sarahs bezauberndes Lächeln, aber auch Bauch, Beine, Po. Die 20-Jährige in Pose für ein Fitnessgerät. Ein Schuh nämlich. Der sorgt dafür, dass beim normalen Laufen und Shoppen durch die Stadt die Problemzonen trainiert werden. Mein Körper ist mir sehr wichtig, speziell auch mein Hintern und meine Beine, das ist das A und O. Gerade für meinen Beruf ist es sehr wichtig und ja, und ich tue alles, was das natürlich verschönert und noch förmiger und noch muskulöser darstellt. Ne? Und deswegen freue ich mich, dass ich die Schuhe habe und die so effektiv sind. Mit dem Easy-Tone, so heißt der Schuh, beim Shoppen nicht Geld, sondern Kilos verlieren. So ein Trend kommt natürlich nur aus Amerika. Sarah und ihr New York-Erlebnis, unter anderem am Times Square und natürlich an der Brooklyn Bridge. Natürlich guckt man so den anderen Frauen hinterher und schaut so, was haben die an, vor allem New York. Sind alle super stylisch, super toll gekleidet und ja, wenn ich dann so durch die Stadt laufe, dann klar, würde ich am liebsten ein Buch haben und alles mitschreiben, ja, weil die alle toll ausschauen. Dass ein knackiger Po für Aufsehen sorgt, das hat das Topmodel spätestens an der Fifth Avenue gemerkt. Riesenrummel um Sarah. Ja, es ist schon wirklich interessant zu sehen, oder zu miterleben, dass man immer erkannt wird und so. In kürzester Zeit hat sich so eine Menschenmenge gebildet. Nach ein bisschen Workout die wirkliche Arbeit. Der Catwalk von Custo Barcelona auf der Fashion Week. Sarah ist eines von 20 Mädchen. Am Wochenende folgt ein anderes Workout für die Münchnerin, das Oktoberfest.